Ich glaube, das schwierigste Part für das Mal ist in diesem zweiten Hub zu landen. Der Attempt mag ich nicht, den mag ich absolut nicht in der Hand. Es geht. Was ich in diesem Level ganz mag, ist die Cutscene, die ich immer schauen darf. Mhm. Ich meine, da kann man keine Zeit bei verlieren. Das ist so insane. Das Emblem spawnt ein bisschen hinter mir, ein bisschen hinten links. Ich habe sogar den Sprung bekommen. Ich bin so ein Gamer. Let's go. Das war's. Jo, 35 im Game-Time? Alright.